Ehrlich? Nein. Ich fang schon direkt das Ausrasten an, fangt schon gut an. Nein. Fangt net gut an. Nein. Okay, leck mich doch am Arsch, Sauhund. Nein. Doch, du bist der Sauhund. Nein. Doch. Nein. Doch. Nein. Doch. Malle, alle, neun Tierchen, alle, geil. Jeden Tag aufs Neue, dieser Insel für immer die Treue. Herrgott, tust du jetzt Stream überwachen oder net? Grad net. Okay, leck mich am Arsch. Ah, warte, jetzt. Du brauchst nicht nach dem Chat gucken, das mach ich schon, ne? Danke, merci. Aber keinen Scheißdreck vorlesen, gell? Wenn überhaupt jemand zuschaut. Zählen Moderatoren eigentlich als Zuschauer? Ja, so bald schaut dazu der Moderator. Herrgott, der Jason. Hallo. Was? Zählen Moderatoren als Zuschauer? Wie bitte? Ob Moderatoren als Zuschauer zählen. Ja. Ach so, dann bist du da ja auch nicht Zuschauer. Guck mal kurz das Ding Kommentar an. Ich hab was reingeschrieben. Ah, geh, leck mich am Arsch. Kann man stehen lassen, oder? Nein, kann man nicht. Hast du's gelesen? Ja. Mei, oh mei, hätt ich bloß noch mobile Daten. Und in der Werkstatt hab ich kein WLAN. So ein Scheißdreck, so ein Anreidiger. Was ist das für ein Fendt? 314er, warum? Ist der irgendwie anders als den man im Game hat? Weiß ich nicht, aber du kannst halt Scheiben und so aufmachen und hat LED-Blitzer. Das ist der, ja. Alle disliken, die Ehre haben. Alle, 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 alle. Sag einmal, kannst schau sein, dass der Looping Lou zuschaut? Wer schaut zu? Looping Lou. Den Typ hab ich letztens gebannt. Nein, das war doch irgendein anderer, aber doch nicht der Looping Lou. Den tu ich auch bannen. Nein, weil das ein Ehrenmann ist. Pech gehabt, der ist kein Ehrenmann, den hab ich grad gebannt. Hast nicht. Doch, hab ich. Nein, hast nicht, weil eh bloß du grad zuschaust. Ich bin gar nicht mehr drin. Also ich hab grad verlassen. Nein, hast nicht. Doch, hab ich. Nein, hast nicht. Ich guck echt nicht zu. Wer schaut denn dann zu? Du Aff. Ja, ich net. Ich net. Ja, dann ist der Looping Lou. Der soll ja mal Bescheid geben, wenn er's ist oder nicht. Und wahrscheinlich bist das eh du und verarscht mich bloß wieder. Ich guck aber nicht zu. Was mach ich grad? Keine Ahnung. Fährst zum Hof, keine Ahnung. Wie viel Füllvolumen hab ich in meinem Ladewagen? Keine Ahnung. Wenn ich nicht zuschaue, wie soll ich das wissen? Ja, aber irgendwer schaut zu, also muss das auch du sein. Vor allem Moderatoren müssen doch immer zuschauen. Ja, das ist aber mein, Junge, meine ist nicht einen Tag da. Die sind mal da, mal sind sie weg. Schlechter Moderator. Gleich wieder Status entfernen. Kannst du machen. Egal. Da kannst ja du keine Leute mehr bannen oder kicken. Kannst du machen, ich hab nichts dagegen. Was ist eigentlich mit dem vom letzten Mal? Hast du jetzt den schon gekickt oder nicht? Hab ich gebannt, den letzten. Das ist noch besser. Also den vom letzten Mal. Und den Looping Lou, den hab ich blockiert. Warum immer? Na, das war Spaß. Ah, ich guck echt nicht zu. Okay. Dann schaut der Looping Lou zu. Oder keine Ahnung, vielleicht guckt doch wer anders zu, kann ja auch sein. Stimmt. Wer auch immer grad zuschaut, der soll sich ja mal melden. Wahrscheinlich bist das jetzt du. Bei mir sind sie alle drinne. Die gucken zu, gucken nur zu, die können vielleicht gar nicht schreiben, weil sie kein Ding haben, kein Account auf YouTube. Gibt's auch. Stimmt. Aber werden die dann als Zuschauer angezeigt? Ja, werden sie, weil jeder, der zuschaut, wird angezeigt. Weißt, was ich ein bissel komisch find? Ha? Also ich kann jetzt keinen Namen sagen, aber du wirst ihn kennen. Da hab ich mal abonniert. Ah, ich weiß, wen du meinst. Ja, ich weiß, wen du meinst. Fängt er mit B an, mit Annie auf? Was? Fängt er mit B an, mit Annie auf? Nee. Okay, erzähl weiter. Kenn ich bestimmt. Und zwar hat der so einen Abonnentenalarm und ich hab über die PS4 abonniert, aber da hat's nix angezeigt. Dein Name, das musst du auf YouTube einstellen. Echt? Ja. Aber wie ich's am PC gemacht hab, ist's dann gegangen. Das hat mich verwirrt. Da denk ich mir dann auch bloß nur so: „Ja, ist der Marvin.“ Ja, ist der Marvin, ich bin Günther! Na, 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 na. Da, da, da. Boot in, boot on, boot up, boot down. Shoot on, shoot in. Na, Input, Output, Shotput, kaputt. Kaputt. Hey, hör mal, die is off. La, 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 la. Ba, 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 ba. Nein, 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 nein. Bist du umgefallen? Eins, zwei, drei, vier. Weißt noch das? Eins, zwei, drei, vier. La, la, la. Was meinst du, wann soll ich meine 018 richten? Nein! Nicht. Wenn das nicht ordentlich komponiert wird, verlasse ich sofort Italien. Du bist nicht in Italien. La, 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 la. Jason. Ja. Hast du dei 021 gebraucht gehabt, oder? Was, 021? Nee, genau. Aber nicht du, sondern dein Opa, wenn dann da. Ja. Das war mein Opa. Weil früher, weil die nicht so schwer ist, dann konnte er immer gut Ding machen. Durchforstungen. Ja, das leicht durchforsten. Und mit was arbeitet jetzt dein Opa? Zum Fällen und alles, Alter. Ha, mit was arbeitet jetzt dein Opa? Boah, darf ich lügen? Ich glaub, die 271er. Ja, das ist doch auch super drum. Die geht ab wie Sau. Wenn ich ansetze beim selben Durchmesser, ne? Ich setz an, schneid gefühlt 5 Minuten. Ich setz mit der an, Vollgas, bin ich innerhalb von 2 Sekunden bin ich unten. Aber dann wird dei 021, schätze ich mal, nimmer so viel Kompression haben. Weil meine, die geht wie, die hat 11 Bar Kompression. Und die geht wie wennst 500 i ins Holz neihetzen darfst. Da hab ich mal spaßeshalber 45er Schwert aufgehaut. Da muss die Motorsäge nicht unnötig blagen. Na, die is immer noch gut gegangen. Die is immer noch super gegangen. Ich hab jetzt Ding, ich hab jetzt, wie heißt, ich hab jetzt meiner letzten 35er Schwert, en 65er Baum durchgezogen. Abgeschnitten nur, abgeschnitten vorn die Ding. Ich musste dreimal ansetzen. Geht doch. Ich bräuchte eventuell nur ein neues Schwert, das war's. Brauchst du 35er? Nee, generell ein neues 30er Schwert. Weil meins hat zusammengedrückt beim Entasten, ne? Der war unter Spannung gestanden, in eine falsche Richtung. Ich hab e 33er, was ich nimmer brauch. Dann hol ich ein neues. Warum? Ich dats der schenke. Und trotzdem neues. Also generell, ich will selber mit nach abfahren. Ich will nicht wissen, wie lange ein neues hält bei mir. Weil bei mir hält nie irgendwas lange. Bei mir geht alles gleich weg. Kann ich dann dei altes haben? Das, was ich jetzt hab? Ja. Das eiert wie sonst was, das Ding. Die Kette springt wie sonst was. Echt? Du kannst es nicht mal aufbiegen mehr. Ja, das is ja wurscht, ich schneid en Umlenkstern vorn ab und nimm's als Kettenhalter her. Deswegen frag ich. Weil ich noch en Kettenhalter brauch. Für meine 27 Ketten, wo ich daheim liegen hab. Wie hobbylos bin ich eigentlich, dass ich meine Ketten zähl? Sehr hobbylos. Achtung, der kommt sehr saftig. Ah. Wer kommt saftig? Dei Schorz? Ja, ist gut. Der Ballen, der gerade drauf gefluppt ist. Ich muss jetzt erst einmal mein Silo einrichten. Hier in das Bierzelt, Baby. Auf der Lattenfähre. Wie viele schauen gerade bei dir zu? Einer. Okay. Ich schätz, dass der Looping Louis, weil der hat geliked. Also bei PSN hat er Aktivität gefällt mir gemacht. Hey, ich hab die Schaufel verpackt, ich hab 1 Liter mehr drin, als eigentlich geht. Macht jetzt zwar nicht so viel aus. Alter, was? Was denn? Halt's Maul, es gibt ein neues Spiel auf der PS4. Für PS Plus? Nee, PS4 generell. Echt? Wie heißt es? Sag bitte was Geiles. Wie kostet das? 30 Euro. Oh, leck. Wie heißt's? Straßenmeisterei-Simulator. Kann man das miteinander spielen? Ich guck gerade. Es kostet 30 Euro, vielleicht kann ich mir das ja holen. Alltag, och, Junge, Junge, das ist halt geil, du kannst halt absperren und alles. Hast LKW, Unimog, Bus, Bewertung, 21 Bewertungen. Und, wie han die Bewertungen, gut oder scheiße? 4 Sterne, 4 von 5 Sterne. Man kann teeren und kann Sachen säubern, man kann mit dem Auto durch die Gegend fahren, Unimog fahren. Wie ist die Grafik? Guck's vom Paluten an, das Video, der hat es auch hochgeladen. Echt? Paluten, ja, diese Straßenmeisterei da, immer mit diesem Baustellensteller, das ist der. Grafik könnte man noch ein bisschen ändern, aber die ist gut. Ich feier das Game. Kann man das jetzt miteinander spielen oder nicht? Ich glaub nicht, nein. Dann hol ich's mir nicht. Nee, ein Spieler, 2,3 Gigabyte erforderlich. Dann kauf ich's mir nicht. Ich kauf mir's. Kauf dir lieber Ember. Nee. Das ist aber lustig. Tschüss, warte kurz. An dieser Stelle keine Werbung, sondern bloß Dummheit. Und alle, die zuschauen und ein Konto haben, Like da lassen. Weil sonst passiert genau gar nix. Aber das is mir wurscht, weil ich Depp bin. Das kannt jetzt der Jason wahrscheinlich zu 1000 Prozent bestätigen, wenn er da wart. Der Holzkopf. Das mag er immer gar net, wenn ma Holzkopf zu ihm sagt, deswegen mach ich's. Leit, ich komm glei wieder. Also, ich schalt mich jetzt dann in einer Minut oder so stumm und dann bin ich 5 Minuten weg und dann komm ich wieder. Oder 3 Minuten weg. Keine Ahnung, auf jeden Fall net allzu lang. Also ich tu zwar schon noch da spielen, aber ich bin halt dann stumm geschalt. So. Jetzt müssen wir da auf. Der Knattersound vom Ding wieder. Von, sag's mal, von Kramer. Hey, das is ja geil. Jason. Hallo? Ja, widder. Genau 5555 Liter. Oh. Bin widder da, Felix. Hä? Ja. Ich mach grad Fuder, schau im Mischer eine. Genau 5555 Liter. Dings, was soll ich jetzt sagen? Ich bin widder da, ne? Ja. Was machst denn? Hund rausgehen. Ah. Oma schläft gerade. Dann frage ich, ob ich eine Paysafecard bekomme, um mir das Game zu kaufen. Die sagt bestimmt ja. Tschüss. Ciao. Nee. Die Bündel lass ich jetzt gleich da liegen. So, Ballenkapell. So, da lang. Dann drehen wir jetzt mit dem da rein. Und holen wir sich den abgehauen Bindel wieder. Hoffentlich können wir jetzt mit dem Frontlader dafür. Ja, voll außenrum. Na. Des muss ich jetzt nochmal sehen. Oh, jetzt is mir der Bindel abgehauet. Test fehlgeschlagen. Redest du mit dir selber oder redest du mit Menschen? So, jetzt. Miau. So kann man ideal umdrehen. So, dann dreh ich nochmal Mischer runter. Da hat der Mischer mal noch ein bissel Gas gekriegt. Okay. So. 2, 3, 4000. Weiß nimmer, ob so. Oh mei. So. Harlin, tu auf. Wo is dann der Bulldog? Hallo. Do bist. So, da. Ich glaub, des reicht, wenn ich d'Press bloß auf d'Seiten stell. So. Fahren wir wieder da her. So. Konfigurieren, Folienfarb. Ja, des Grüne sieht man irgendwie net. Nehmen wir Grün. So, e bissel güssen. So. So, Ballenwickler aufklappen, automatisches Ablegen. Na ja, da liegt er schon, der Erscht. So. Nächster Bindel. So, da herum wird eh koaner sei, schatz i mal. Vier Siloballen oder so. Net sonderlich viel. Den hab ich schon was gegeben. Hast du was gegeben? Alles klar, dann bringt jetzt nichts. Darf ich hier kurz offen lassen, oder? Mhm.